steht ja hier die Slow Motion. Alter, was ist das? Na, Kamera. Außen noch 10 Jahre bis sie mal Ich meine, es ist gut, dass es so langsam reitet, aber da können wir schön Also da konnte man praktisch das Face-to-Face nicht verpacken, außer man hat auch mit. Die Flüge waren ja heute alle ausgebucht, gell? Ja. Das Einzige, was, oder gestern oder vorgestern habe ich noch geguckt, das Einzige, was du buchen konntest, war Business Class in der 340 war komplett voll. Die haben keine First, oder? Okay, Der Triple take off, schon. geh weg. Ob du das buchen kannst, ist die andere Frage. Ja, die Kontrolle, die Kontrolle. Ich weiß nicht, so am liebsten.